ARD Text im Auftrag von Funk Alter, mach die Funzel aus. Ach, das Video gegen Cinema sah heute. Scheiß Apfelschuhe. War das Zeug? Gegen Cinema. Mach mal die Kinobalken rein. Und los geht's. Yeah! Hallo Cinema, du Dreckskind. Du gewinnst die Runden nur, weil die Gegner dich sehen und vor dir wegspringen. Bevor du mit deinen Waffen gelabern und machst dich von Pader von mir beachtet, wirst schaust lieber an die Backspin, du Fotze. Kommst in deinen Schuss sicheren Westen, Junge wieso? Das ist ein Battle, du Spatz. Alter, was ist denn los mit dir? Dein erster Gegner war ne leichte Sache, weil du jeden Morgen 50 Tos beschmierst. Du machst auf Staatshand wie Bushido, der Penner. Doch dein einzig wahrer Gegner ist der Mikrofonständer, du fette Sau. Wo ist dein Gegnerbezug? Fast immer Redo Essen und dein Gegner war ne Kuh, oder was? Ja, das kommt davon, wenn man auf Technik alles gibt. Kommst in Mercedes Sport, das sagt, wie hat man dich da reingekriegt? Mir egal, ob der User volt an dich geht. Das ist PS8, Bitch, also fick dich. Fick dich. Na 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 na, na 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 la Hallo Cinema du Treckskind Sag mal schämst du dich nicht? Ja du riechst na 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 Du kleiner Drecksbengel Vielleicht auf Cinema ja diesmal einen weiteren Part Dabei tanke ich mein Auto voll mit Superblei frei bei Star Und dann fahre ich einfach los zum Essen so und den Spasten Nur um Cinema die Forza an den Dom zu klatschen Deine Drecksler, dein Freundin Kann dein Minimal gewachsenen Dick vor lauter Fett nicht mal keulen Du liegst daneben während ich sie besorg Und willst mich hindern, doch du fette Geburt kommst ja nicht hoch Ich hab gehört, du hast Erfahrung mit Baddest Noch sicher ist, dass ihr diesmal nach dieser Paarung dein letztes du hast Gehofft, dass Favoritenpunkte dich retten Doch nach 32 Pass hat dich selbst Kammer vergessen, du sparst Er war dein Bester, doch ihr hattet zu viele Unterschiede Und jetzt wirst du auch von ihm gefickt Yeah, Bruderliebe Du bist ne hässliche Mistratte Bevor ich mit dir rede, quatsch ich lieber mit meiner Liftflasche Bitch Na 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 na, na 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 Hallo Cinema, du Dreckskind Na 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 Sag mal schämst du dich nicht? Na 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 Ja du riechst Na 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 Du kleiner Drecksbengel Na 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 na